Hallöchen zusammen, Rupi hier, schön, dass ihr wieder reinschaut. Ja, heute bei mir hier auf dem Tisch Figuren aus dem Animationsfilm Pets. Hier vorne seht ihr Figuren aus dem ersten Teil und dahinter die Deluxe Pet Collection von Yoshi Preziosi. Unglaublich, aber wahr. Ein Hammer-Set mit 10 Figuren, was sie hier rausgehauen haben. Zum ersten Film habe ich hier 6 Figuren stehen. Die schauen wir uns heute an. Den Karton in einem der nächsten Videos. Denn die Dinger sind so hammermäßig geil gemacht, die muss man einfach vorstellen. Es gibt ja sehr viele Sammler, Liebhaber von Cartoonfiguren und da gehören die einfach mit dazu. Und zu dem Pets 2, Leute, ich bin absoluter Fan. Was für ein Filmkracher. Ich habe von der ersten bis zur letzten Minute gelacht. Ich habe mich weggeschmissen und die Animationen waren einfach top. So, dann mal hier die Figuren zum ersten Teil. Pets, Originaltitel The Secret Life of Pets, ist ein amerikanischer Computeranimationsfilm von Illumination Entertainment und stammt aus dem Jahr 2016. Im Film seht ihr ganz unterschiedliche Charaktere. Ich mache hier mal von links nach rechts. Links haben wir den Mops Mel, dann kommt die Teppikatze Chloe, synchronisiert von Martina Hill. Dann kommt der Mischlingshund oder Neufundländer Duke, die deutsche Spitzdame Gidget, Hauptdarsteller Jack Russell Terrier Max und ganz rechts natürlich der absolute Oberknaller, das Kaninchen Snowball. Natürlich gibt es noch viele weitere Charaktere, das Meerschweinchen, der Wellensittich, der Dackel und so weiter. Aber die hier habe ich jetzt mal in einem Set bekommen. Und es gab nicht nur diese Charakter in einer etwas größeren Darstellung, sondern es gab auch Mini-Pets, die es in Tüten gab. Haben bestimmt viele von euch. Das Tolle an den Tüten war, dass der Hersteller die Tüten transparent gemacht hat. Das heißt, ihr konntet immer sehen, welches Tier ihr euch kauft. Das fand ich super. Du musst dir also nicht 1000 Blind Bags kaufen, bis du dann die ganze Serie zusammen hast. Nein, du konntest wirklich sehen, welches Tierchen habe ich jetzt hier in dieser Tüte drin. Fand ich genial. Nur, das hat mich persönlich jetzt nicht so angesprochen. Wir haben da einfach ein paar Details gefehlt, die man hier in der größeren Auflage ganz einfach kriegt. Und ihr könnt hier die eine oder andere Stelle auch bewegen. Sind keine Actionfiguren, aber auf jeden Fall schöne Aufstellfiguren, Spielfiguren, je nachdem. Aber auch hier wieder die Anmerkung, ihr glaubt nicht, wie viele erwachsene Sammler diese Figuren bei sich zu Hause in der Vitrine stehen haben. Ja, zum Film, den ersten Teil, ganz ehrlich, fand ich etwas durchwachsen, weil er meiner Meinung nach noch nicht ganz wusste, wo er hingehen möchte. Machen wir jetzt einen Film mit lustigen Tieren, machen wir einen sozialkritischen Film, ein Drama, Comedy, Kinderfilm, wollen wir ein erwachsenes Publikum ansprechen, machen wir es anspruchsvoll oder machen wir es eher Mainstream. Der Film war ein bisschen hin und her gerissen. Es gab sehr lustige Szenen, aber auch wirklich ja ziemlich dramatische Geschichten, wo du denkst, möchte ich das einem Kind zumuten? Ja, von dem her war ein bisschen durchwachsen, aber auf jeden Fall erfolgreich. Der zweite Teil hingegen, der wusste genau, wo er hin will. Und der war ein absoluter Kracher in meinen Augen. Auch optisch, Synchronisation, nicht vergessen, großartig gemacht. Dazu kommen wir aber, wie schon gesagt, in einem anderen Video, wo wir dieses Set, dieses Deluxe Pet Collection Set anschauen. Jetzt hier mal diese 6 Figuren in ein Video gepackt. Falls ihr auch Spaß an dem Film, an den Figuren hattet, na dann viel Spaß mit diesem Video. Ja, und wenn ich sie hier schon stehen habe, ich halte hier einfach mal den Meterstab hin. Ihr seht, Max hat hier eine Größe von etwa 8 cm. Das ist auch so die maximale Höhe von den Figürchen. Übrigens habe ich von einigen, die ihr hier seht, auch noch die Actionfiguren. War es von Hasbro? War Spin Master? Ich weiß schon gar nicht mehr. Auch die habe ich noch nicht ausgepackt. Haben sie auch schön umgesetzt. Ich habe Snowball schon mal ausgepackt. Allerdings mit einer englischen Sprachausgabe. Die gab es natürlich auch alle in Deutsch. Und die habe ich. Mal gucken. Wenn ich dazu komme, werde ich es gerne tun. Also, dann geht's hier doch mal gleich los mit Max, dem Jack Russell Terrier. Schöne Skulptur, super gemacht. Schöne aufrechte Stellung mit seinem kleinen Knochen hier am Halsband. Ja, ihr seht sogar den Verschluss. Der Blick ist total goldig geworden, die Schnauze, das Maul, also einfach passend. Haben sie toll getroffen, kann man anders gar nicht sagen. Hier könnt ihr den Kopf übrigens bewegen, wenn ihr wollt. Übrigens keine 360 Grad, hier stockt es, damit es also nicht zu gruselig aussieht. Ihr könnt den Kopf auch noch entgegengesetzt drehen, aber hier ist halt definitiv Schluss. Also keine
natürliche Drehung. Vielleicht haben sich da die Psychologen was gedacht. Ich kann es euch nicht sagen. Auf jeden Fall eine nette Umsetzung. Was ich bei dieser Serie hier unbedingt anmerken muss, die Figuren sind übrigens von SML China. Bei vielen Figuren tritt langsam aber sicher, obwohl sie noch gar nicht so alt sind, ja, ich sage nur 2016, tritt langsam aber sicher der Weichmacher aus. Nicht bei allen, aber bei manchen ist es der Fall. Ja, und das merkt ihr dann, wenn es sich plötzlich so leicht schmierig anfasst oder wenn manche Stellen ja ganz einfach so mehlig werden. Ja, ganz üble Geschichte. Kann sein, es stoppt in diesem Stadium oder eure Figur geht einfach mit der Zeit kaputt. Also das ist nicht wirklich Welle Wahnsinn. Okay, also Max hat hier, wer es genau wissen will, eine Höhe von 8 und in der Länge kommen wir hier auf etwas über 7 Zentimeter. Der Druck, ihr seht schon, dieses Braun auf Weiß nicht ganz sauber geworden. Ihr seht hier diverse Schmierer. Dann hier die Ohren wurden montiert, angesetzt, aufgeklebt, wie auch immer ihr das nennen wollt. Auch hier seht ihr leichte Quetscher, was am Rand zu sehen ist. Ja, und hier halt die Riesenlücke, nicht ganz so schön. Aber die Details an für sich sind wirklich nett gemacht. Die Augenbrauen, die Augen selber stimmen mit einem kleinen weißen Lichtpunkt noch mit drin. Die Nase wurde hier sauber aufgedruckt. Und ihr seht vielleicht dieses Helle drin, ja, dieses Mehlige, das meine ich, das ist Freund Weichmacher. Nicht gut, nicht gut. Auch hier der Punkt, ihr seht diesen Quetschrand, genauso hier hinten, ja. Nicht Welle Wahnsinn, aber rein von der Skulptur her sind die nett gemacht. Man sieht hier auch sowas wie eine ganz grobe Fellstruktur. Schön, dass sie ihm das Halsband noch hier rum gemacht haben. Und extra in einem Blau bemalt, von dem her cool. Ja, Beine könnt ihr natürlich nicht bewegen, aber er steht wie eine 1, super. Und ihr seht ja, die Pose ist goldig und wenn der Kopf noch etwas verdreht, kommt es umso witziger. Ne? Also ich finde es eine richtig schöne Skulptur. Werden teilweise schon richtig teuer angeboten. Müsst ihr aufpassen. Vielleicht habt ihr das Glück, kriegt dann Konvolut, sprich ein ganzes Set, wo ihr die Figuren zusammen habt für einen günstigen Preis. Rein optisch sind die absolut klasse. Also das hier so Max. Dann haben wir als nächstes meinen absoluten Liebling, überhaupt keine Frage, Snowball. Ja, der Blick ist Weltklasse mit seinen blauen Augen, das rosa Näschen und halt die Zähne. Alter, was willst du da machen? Ja, Ohren hier unten haben sie etwas in rosa Farben bemalt. Man sieht auch so ein bisschen Fellstruktur, ja, wichtig bei einem Kaninchen. Auch hier am Hinterkopf kann man das schön sehen. Nicht ganz so schön, wie sie den Stempel hier drauf geklatscht haben. Dann geht es hier runter zu seinem Pommelschwänzchen. Auch klasse gemacht. Die Füßchen, die Arme. Ähnlich sieht natürlich auch die etwas größere Actionfigur aus. Mit Soundausgabe und auch hier könnt ihr den Kopf drehen. Fast nach hinten, ich will es eigentlich gar nicht um 360 Grad drehen, denn auch hier gibt es einen Widerstand. So sieht es aus. Aber ihr könnt so ein bisschen bewegen und das ist schon echt cool. Könnt ihr schön posen. Er steht auch super gut. Unser Snowball. Im zweiten gibt es ihn ja in seinem Superheldenanzug. Sieht auch klasse aus. Snowball hat hier eine Höhe von nicht ganz 8 cm, auch ganz einfach bemalt. Im Prinzip nur die Augen, das Schnäuzelchen und die Innenseite der Ohren und das war's dann auch. Ansonsten ist Snowball, wie der Name schon sagt, weiß und der Blick ist einfach wirklich sein Geld wert. Kann man anders gar nicht sagen. Sehr begehrte, sehr beliebte Figur. Dann haben wir als nächstes selbstverständlich die kleine süße Spitzdame Gidget. Nur so klasse. Im zweiten Teil, wo sie in der Spülmaschine liegt und die Gurken auf den Augen hat. Boah, ich habe mich sowas von weggeschmissen. Ich glaube, ich bin einmal quer durchs Zimmer gerollt. Das war einfach göttlich hier. Toll gemacht. Ganz einfache Skulptur, wunderbare Comic-Umsetzung, besser geht's gar nicht. Ja, kleines Schleifchen hier oben, natürlich in Pink, ganz klar. Ja, kleine Öhrchen, süße Augen mit Lichtpunkt. Lidstrich haben sie auch noch gemacht, kleine schwarze Spitznase, das Züngelchen auch in Pink. Ja, und ihr denkt wahrscheinlich, kann ich den Kopf drehen? Nein, bei dieser Skulptur tatsächlich nicht. Hier gibt es gar nichts zum Drehen. Das sitzt fest, das haben sie fest montiert. Ja? Also auch hier etwas die Fellstruktur zu sehen, das Schwänzchen wunderbar hier nach oben gerollt. Auch sie fühlt sich etwas, naja, schmierig an, anders kann man es leider Gottes nicht sagen. Also das ist echt ein Problem bei den Dingern. Ja, und es sind wirklich sehr, sehr viele Figuren davon betroffen, wie mir halt auch schon andere Sammler berichtet haben. Leider, leider Gottes. Ich hoffe, es wird nicht schlimmer, ich hoffe, es bleibt so. Aber ist nicht wirklich schön, wenn man das Gefühl auf den Fingern hat. Ne? Also unsere goldige, knuffelige Spitzdame Gidget. Als nächstes haben wir hier auch ein absoluter Publikumsliebling.
Die Teppy-Katze Chloe, gesprochen von Martina Hill. Übrigens, Jan-Josef Liefers hat hier das Ganze synchronisiert. Die anderen fallen mir jetzt leider Gottes gerade nicht ein. Ja, super Blick, ne? Aber auch hier seht ihr unter den Augen dieses mehlige, auch das ist Weichmacher, Menschenskinder. Ihr könnt es in der Regel abwischen, ja, das geht weg. Wenn ihr entsprechend fest wischt, dann ist das kein Problem. Aber überall so in den Ritzen kann man das sehen, ja. Den Kopf kann man übrigens tatsächlich hier drehen. Auch nicht komplett herum, da ist tatsächlich eine Sperre drin, dass es nicht weitergeht. Dann Füßchen, Beine, könnt ihr nichts machen. Guckt mal, die kleinen Zehen, die hier noch rausgucken. Ist das nicht absolut Welle Wahnsinn? Das ist der Burner. Dann auch feine violette oder fliederfarbene Streifen. Dunkelflieder würde ich jetzt mal sagen, über den Rücken und über das Schwänzchen. Auch hier eine leichte Fellstruktur zu erkennen. Ah, die ist klasse. Ich muss lachen, wenn ich sie sehe, ja, weil ihre Sprüche sind halt einfach grandios. So, dann auch noch etwas rosa in den Ohren drin. Die Augen haben sie nett gesetzt, das Schnäuzelchen hier weiß gemacht mit einer rosa Nase und hier auch noch ein Fleck auf dem Bauch, typisch halt. Und die Grundfarbe ist eben eher so ein helles Flieder. Die Figur ist übrigens hohl. Kapiere ich nicht, warum sie die hohl gemacht haben. Seht ihr das? Da ist wie so ein Deckel drauf. Nicht unbedingt schön gemacht und ja, vielleicht wollten sie die Welt retten, indem sie nicht zu viel Material dafür nehmen. Aber ist schon ein ordentlich bulliges Kätzchen. Hier haben wir eine Höhe von auch 8 cm. Und ja, rundum gesund, klasse Teil. Chloe, die Teppy-Katze. So, als nächstes kommen wir hier zu Duke. Duke ist ein bisschen schwerer, ist auch hohl, aber haben sie auf jeden Fall mehr Material genommen. Und hier ist es ganz schlimm mit dem Weichmacher. Ihr seht es zum Beispiel hier an diesen Stellen. Ich habe es extra mal dran gelassen und nicht weggewischt. Seht ihr dieses graue, dieses fast weiße, mehlige, sieht aus wie Staub. Das ist Weichmacher, der sich löst. Und das wirklich ganz, ganz, ganz übel. Ja? Fühlt sich auch ziemlich schmierig an. Auch hier seht ihr das, auf dem Gurt hier. Diese hellen Flecken, alles Weichmacher. Ihr könnt es alles abwaschen, abspülen, abstreifen. Das ist nicht schlimm, dann sieht sie wieder aus wie neu, aber die Sachen kommen wieder, solange sich halt dieser Weichmacher löst. Ne? Auch hier am Ohr kann man das erkennen. Das ist richtig, richtig übel, Mensch. Hier, guck mal, ganz extrem da drin. Was haben sie da für ein Scheißmaterial genommen? Sorry, anders kann man es leider Gottes nicht sagen. Schade drum. Ne? Auch hier könnt ihr den Kopf etwas drehen. Nicht wirklich viel, aber doch ein bisschen. Da guckt er wenigstens nett. Mit Duke bin ich im Film jetzt nicht ganz so warm geworden, obwohl er wirklich drollig animiert ist. Goldiger Charakter, überhaupt keine Frage. Ne? Augen haben sie ja auch total goldig gemacht. Die riesen Augenbrauen und überall dieser Weichmacher. Oh Mann, das macht echt keinen Spaß. Aber darum zeige ich die Geschichten. Ja? Nicht, wie schön, wie toll, wie klasse. Das sind die Figuren. Ohne Frage, kein Thema. Aber das sind halt die Sachen, die man wissen muss, wenn man sich die Figuren kauft. Glaubt nicht, was die Hersteller teilweise Probleme mit ihrem Kunststoff haben. Ja? Und das gehört halt einfach dazu, wenn man sich mit Sammelfiguren beschäftigt, weil du wirst täglich damit konfrontiert. Ne? Seine Hundemarke haben sie hier gelb gemacht, ganz grob bemalt. Ein Halsband hat er auch noch schwarz mit der gelben Schließe hier, das ist nett gemacht. Auch die etwas gröberen Haare haben sie goldig modelliert. Ich sag ja, sieht ein bisschen aus wie ein Neufundländer, aber es soll ja eher ein Mischlingshund sein, wie auch immer. Auf jeden Fall auch ein Wonneproppen mit seinen langen, knuffigen Ohren hier. Sieht goldig aus. Und ich sage ja, ihr könnt den Kopf ein bisschen verdrehen, dann habt ihr entsprechend andere Pose. Nicht Welle Wahnsinn, aber auf jeden Fall nett gemacht. Ja, wiegt ein bisschen was, hat eine Höhe von gerade so 6,5 cm und eine Länge von gut 11 cm. Ist also somit die größte Figur aus dieser Serie, was die Masse angeht. Und dann haben wir hier natürlich auch noch den Mops, und zwar Mel. Auch dieses Gesicht ist, ja, Welt, kann man anders gar nicht sagen. Ja, der Blick spricht wirklich Bände. Auch cool gemacht. Hier ebenfalls eine ganz feine Härchenstruktur zu sehen. Mit Halsband und Schließe, das kleine Schwänzchen hinten und die viel zu kleinen Beine. Das macht natürlich ultra ulkig das Ganze. Dann hier auch noch die Plakette, das Halsband in einem hellen Braun. Hier dieses Gesicht, ganz, ganz dunkles Braun. Die Augen haben so ein rötlich-braun mit 2 Lichtpunkten drin, die sie wirklich super sauber gesetzt haben. Ja, auch den Kopf könnt ihr etwas drehen. Das ist auch nett, ne, wenn er so schräg guckt. Das kommt schon klasse. Auch eine schwere Figur und
Mops Mel hat hier eine Größe von 5,5 cm in der Höhe und 6,5 in der Länge. Mehr ist es nicht. Also auch sehr netter Charakter. Hier extra noch eine Speckfalte hier hinten. Klasse. Also es sind schon wirklich tolle Figuren. So, ich stelle die alle nochmal zusammen. Ja, ein wirklich super 6er-Set, aber leider Gottes die Verarbeitung, was das Material des Gummi angeht, nicht so Welle Wahnsinn, eher sehr enttäuschend, gerade nach dieser Zeit, Leute. Und der Weichmacher tritt aus, das ist ganz schlecht, ja. Und trotzdem muss ich sagen, coole Figuren zum Film. Und wie schon erwähnt, das sind nicht alle, es gibt noch ein paar. Denkt an die kleinen Minifiguren in den Tütchen. Und auch die größeren Actionfiguren mit Bewegung und Sound. Finde ich schön, dass man das zu diesem Film veröffentlicht hat. Gut, falls ihr die Figur auch habt, schreibt mir gerne in die Kommentare. Fangen die bei euch auch an zu schwitzen? Tritt der Weichmacher aus oder sind sie bei euch noch perfekt? Dann habt ihr wirklich Glück, denn so sollte das auch sein. Alles klar, dann würde ich sagen, was ist dazu? Die Figuren zum zweiten Teil machen wir dann in einem separaten Video irgendwann hier auf dem Kanal. Leute, ich bedanke mich bei euch fürs Reinschauen. Ich sage ciao, tschüsschen, viel Spaß beim Sammeln. Euer Rupi. Yeah.